Shit, Liam, kille mich. Weg, du Toxic. Ich bin's gut. Ey, Mann, du hast mich gekillt! Liam! Liam! Mann! Peter! Du bist so ein Huhn. Du fette Monster! Ja, Briggs seh ich auch. Briggs. Lut rein, Briggs. Oh, ich hab ihn nicht gesehen, Alter. Ich hab's so echt immer in diesem Spiel. Bastard! Boah. Aua. Ach du doch, ich mach es. Ey, Lul. Wir müssen einfach zusammenbleiben, das ist wichtig. Lul. Ey, guck mal! No! Ey! Ich dachte, Danny, was machst du? Ach du Scheiße. Danny, geh offline. Oh, baby, ein Triple. Ey, Gato ist ausgefallen. Ey, Gato ist ausgefallen, Freunde. Du konntest... Ja, jetzt hab ich auch keinen Bock mehr, Digga. Aber es reicht erstmal. Also ihr solltet alle, auch wenn ihr jetzt heute noch bestellt, solltet ihr alle noch vor Weihnachten euer Weihnachtsgeschenk bekommen. Ich cheer jetzt noch ein bisschen auf die junge Dame, auf der... auf ihr streamen. Ich hab mich wirklich so wie so ein kleines Mädchen, so. Hihihi. Hallo, Porgy. Ja, mir geht es gut, wie geht es dir? Kleidrot geworden. Kann schon sein. Das ist ja mal voll die geile Idee, Digga. Die sind immer noch oben drauf, weil ich bürste den Mixer jetzt. Thorsten? Ja, bitte? Du schraubst jetzt deine Notsteiger runter. Ja, Mama. Und ich bin kein Panzer. Okay. Ja? Und jetzt möglich. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. Schraubt 105 an seine Fresse. Er ist los. Er ist tötet, Digga. Lass ihn. Wie jetzt hier so, oder was? Hahahaha. Hahahaha. Er ist von Holz gekommen. Hahahaha. Was hast du da gemacht, Digga? Junge, ich bin runtergerutscht oder so. Keine Ahnung. Ich hab gedrückt, Digga. Ich hab gedrückt, Digga. Ich hab' Nachbarn, die mich aufsehen. Ahhhhhhhhhhhhhhhhhh. Scheißegal. Dummfotzennachbarn, Alter. Voll labern, Alter. Ja, Scheiß, Alter. Guck mal. Wollt ihr's klopfen? Wollt ihr's klopfen? Wollt ihr's klopfen? Es klopft. Hä? Ah, es klopft. Ja, ich bin leiser! Wollt ihr's klopfen? Ne, warte mal. Warte mal. Warte mal. Oh, oh. Oh. Okay, guck mal weiter. Die Zone kommt gleich. Ich liebe, ich liebe diesen Emote. Ich liebe diesen Emote. Ich liebe diesen Emote. Geil. Guck mal weiter, die Zone kommt gleich. Ich liebe diesen Emote. Gewonnen Boom Ist gewonnen